Geht's vielleicht noch ein bisschen kleiner? Ich wollte gerne eine andere Fahrkarte haben. Können Sie überhaupt irgendwas? Ich wollte eine andere Fahrkarte. Guten Abend. Morgen. Hallo. Hallo. Entschuldigung. Entschuldigung. Hallo, Entschuldigung. Hallo, ich möchte gerne Fahrkarte haben. Dankeschön. Einen Fahrschein bitte. Eine Fahrkarte bitte. Ich brauche eine Kurzstrecke bitte. Eine Kurzstrecke bitte. Eine Tageskarte bitte. Also ich bin heute den ganzen Tag unterwegs und deswegen brauche ich so ein Ticket, was für den ganzen Tag reicht. Sie wissen schon, eine Tageskarte heißt das dann? Boah, fällt der Scheiße. Na, sind wir heute wieder Michael Schumacher, ja? Machen Sie die Tür auf, ich will aussteigen, das ist ja Körperverletzung. Haben Sie nicht sowas wie eine Heizung hier im Bus? Ist ganz schön kalt hier. Boah, es ist kalt hier, wie im Kühlschrank. Können Sie vielleicht das Licht anmachen? Ich sehe nix. Können Sie vielleicht ein bisschen heller machen? Ich bin kurzsichtig, ich sehe nix. Fehlt da nicht noch Rückgeld? Entschuldigung, da fehlt ja wohl noch Rückgeld. Mann, ist das heiß hier. Können Sie nicht mal ein bisschen kühler machen? Ach, machen wir jetzt hier einen auf Sauna, ja? Richten Sie sich eigentlich auch nach den Fahrzeiten, die da am Plan stehen, oder nicht mehr? Zu spät sind Sie mal wieder. Es kann doch nicht wahr sein. Immer kommen Sie zu spät. Stimmt das so hier? Ich glaube, das ist ein bisschen zu viel. Ja gut, nehme ich das halt mit, ne? Oh, machen Sie hier einen auf Dampfbad oder was? Sag mal, kleiner ging's wohl nicht, was? Eigentlich wollte ich eine andere Fahrkarte haben. Das ist die falsche Fahrkarte. Guten Abend. Guten Morgen. Hallo. Guten Tag. Hallo? Entschuldigen Sie bitte. Geht's mal langsam weiter? Entschuldigen Sie, ich wollte gerne eine Fahrkarte haben. Danke. Einmal normal, bitte. Eine Fahrkarte, bitte. Einmal bitte Kurzstrecke. Eine Kurzstrecke. Eine Tageskarte, bitte. Einmal Tageskarte. Oh Gott, oh Gott. Ui, sagen Sie, können Sie mich mal anständig fahren? Ich will sofort aussteigen. Ist ja unmöglich, wie Sie fahren. Oh Gott, es ist hier kalt. Haben Sie keine Heizung? Licht ist wohl kaputt, wa? Sagen Sie mal, haben Sie kein Licht? Na, fehlt noch ein bisschen Rückgeld. Hallo, es fehlt noch etwas Rückgeld. Boah, es ist ja heiß drin. Mann, es ist hier warm. Ja, sind ja wieder pünktlich heute. Wenn Sie mal einmal pünktlich wären. Oh, das ist ein bisschen viel, glaube ich. Na gut, das ist nicht mein Problem. Boah, ist ja Wiener Sauna hier drin. Ah, Sie haben mir so viele kleine Münzen gegeben. Geht das auch in Schein? Nee, also ich habe da jetzt einen falschen Fahrschein bekommen. Ich habe einen falschen Fahrschein bekommen. Guten Abend, guten Morgen, guten Tag. Hallo. Entschuldigen Sie, was ist denn jetzt hier? Was ist denn nu? Sie haben mir keinen Fahrschein ausgegeben. Danke. Einen normalen Fahrschein bitte. Ich hätte gern einen normalen Fahrschein. Einmal Kurzstrecke bitte. Ich hätte gerne eine Karte für eine Kurzstrecke. Eine Tageskarte hätte ich gerne. Ich hätte gern eine Tageskarte. Oh, hat der einen schlechten Fahrstil. Sie fahren aber schlecht. Wo haben Sie denn fahren gelernt? Ich würde ganz gerne jetzt aussteigen. Boah, ist das kalt. Boah, ist richtig kalt hier drin. Ein bisschen Licht könnte nicht schaden. Müssen Sie jetzt schon bei den Glühbirnen sparen? Ich habe zu wenig Rückgeld erhalten. Ich habe von Ihnen zu wenig Rückgeld erhalten. Ist so warm hier im Bus. Nee, mir ist das jetzt zu warm im Bus. Sie sind aber ganz schön spät gekommen. Haben Sie mal auf die Uhr geschaut? Sie sind viel zu spät gekommen. Entschuldigung, Sie haben mir zu viel Rückgeld gegeben. Oh, Sie haben mir zu viel Rückgeld gegeben. Oh, das ist ja wie eine Sauna hier im Bus. Ist ja viel zu schwül. Sagen Sie mal, haben Sie zu viel Kleingeld oder was? Entschuldigung, eigentlich wollte ich eine andere Fahrkarte haben. Hallo? Das ist die falsche Fahrkarte. Guten Abend. Morgen. Hallo. Guten Tag. Entschuldigung? Hallo? Geht's noch weiter? Ich wollte eigentlich eine Fahrkarte kaufen. Danke. Einmal normal bitte. Einmal normal bitte. Eine Kurzstrecke bitte. Einmal die Kurzstrecke. Eine Tageskarte bitte. Einmal Tageskarte. Boah, was ist das denn jetzt hier? Sag mal, fahren Sie mal vernünftig hier. Was ist das denn jetzt? Halten Sie mal an, lassen Sie mich raus. Das geht ja mal gar nicht. Sagen Sie mal, können Sie nicht ein bisschen die Heizung anmachen hier? Hier friert man sich ja halb tot drin. Sagen Sie, haben Sie auch Licht hier? Machen Sie doch mal ein bisschen Licht hier drin an. Entschuldigung, da kriege ich aber noch ein bisschen was zurück. Hallo? Ist das jetzt alles? Boah, ist das eine Hitze hier drin. Mann, ist das heiß hier. Sagen Sie mal, der Fahrplan ist auch wohl nur zur Deko da, oder was? Pünktlichkeit ist auch nicht so ihrs, oder? Entschuldigung, jetzt haben Sie mir ein bisschen viel rausgegeben. Ja gut, wenn Sie so spendabel sind, kein Problem. Luft zum Atmen wäre auch was Feines hier drin. Haben Sie vielleicht auch Scheine dafür? Ich habe einen falschen Fahrschein von Ihnen bekommen. Sie haben mir den falschen Fahrschein gegeben. Guten Abend. Guten Morgen. Hallo. Hallo. Entschuldigen Sie. Hallo, entschuldigen Sie. Entschuldigen Sie. Ich warte noch auf einen Fahrschein. Danke. Einen normalen Fahrschein bitte. Ich hätte gerne eine normale Fahrkarte. Einmal Kurzstrecke bitte. Eine Karte für eine Kurzstrecke bitte. Ich hätte gerne eine Tageskarte. Eine Tageskarte bitte. Ja, der fährt aber schlecht. Sie fahren aber schlecht. Kann ich bitte aussteigen? Mir gefällt Ihr Fahrstil gar nicht. Können Sie die Heizung bitte anmachen? Mir ist das zu kalt hier im Bus. Können Sie bitte das Licht anmachen? Es ist aber sehr dunkel hier. Sie haben mir zu wenig Rückgeld gegeben. Bekomme ich noch was zurück? Oh, ist das warm hier. Sagen Sie, es ist sehr warm hier. Sie sind ja viel zu spät gekommen. Sie kommen ja viel zu spät. Ich glaube, Sie haben mir zu viel gegeben. Ich glaube, Sie haben mir zu viel Rückgeld gegeben. Es ist ja wie in einer Sauna. Noch kleiner ging's wohl nicht, was? Entschuldigen Sie, ich wollte eigentlich eine andere Fahrkarte. Hallo, das ist die falsche Fahrkarte. Guten Abend. Guten Morgen. Hallo. Guten Tag. Entschuldigung. Hallo. Hallo.
Ich wollte eigentlich eine Fahrkarte kaufen. Dankeschön. Eine Fahrkarte bitte. Einmal normal bitte. Eine Kurzstrecke bitte. Einmal Kurzstrecke. Eine Tageskarte bitte. Eine Fahrkarte, die den ganzen Tag gilt. Mann. Können Sie nicht vorsichtiger fahren? Das ist ja lebensgefährlich. Wir möchten sofort aussteigen. Das ist ja ganz schön kalt hier drin. Können Sie nicht mal die Heizung anmachen? Ein bisschen Licht könnte nicht schaden. Müssen Sie jetzt schon bei den Glühbirnen sparen? Fehlt da nicht noch Rückgeld? Entschuldigung, da fehlt doch noch was. Mann, ist das hier warm. Warum heizen Sie denn so? Ist Ihnen aufgefallen, dass Sie ganz schön spät dran sind? Sie kommen auch jedes Mal zu spät. Ich glaube, da haben Sie mir zu viel rausgegeben. Na, dann nehme ich eben alles. Mann, ist das eine schlechte Luft hier. Muss das wieder sein, so viele Münzen? Ich glaube, das ist der falsche Fahrschein. Ich wollte einen anderen Fahrschein. Guten Abend. Morgen. Hallo. Hallo. Entschuldigen Sie? Entschuldigung. Hallo. Entschuldigung. Hallo, ich hätte gern einen Fahrschein. Danke. Einmal normal. Einen Einzelfahrschein bitte. Eine Kurzstrecke bitte. Ich hätte gern eine Kurzstrecke. Eine Tageskarte bitte. Ich hätte gern eine Tageskarte. Nächstens fahre ich wieder Auto. Erste Stunde Fahrschule ist ja nichts dagegen, ne? So wie Sie fahren, machen Sie bitte die Tür auf, ich will hier raus. Können Sie ein bisschen heizen hier? Muss das hier so kalt sein? Machen Sie das Licht noch an? Ist das dunkel hier? Ich glaube, ich bekomme noch was. Hallo, ich kriege noch mehr Geld zurück. Ist das eine Hitze hier? Ah, ist das warm. Wegen Ihnen kriege ich meinen Termin nicht mehr. Seien Sie doch mal pünktlich. Ich glaube, das war zu viel Rückgeld. Wenn Sie es mir geben, ich nehm's gern. Ist das eine Luft hier drin? Das ist ja schön, das ist ein armer Bandit hier, oder was? Das ist ja jetzt hier nicht ganz richtig. Ja, ich wollte aber einen anderen. Guten Abend, guten Morgen, guten Tag. Hallo. Verzeihung. Entschuldigen Sie. Entschuldigung. Ich wollte einen Fahrschein. Danke. Einmal normal, bitte. Einmal Kurzstrecke, bitte. Einmal eine Kurzstrecke, bitte. Ich hätte gerne eine Tageskarte. Eine Tageskarte, bitte. Mein Gott, der fährt ja, das ist ja unglaublich. Der hat da seinen Führerschein gewonnen, oder was? Oh, meine Güte, da wird einem ja schlecht, sagen Sie mal. Das gibt's ja nicht. Können Sie mal ein bisschen ruhiger fahren? Halt jetzt hier an, mir wird kotzübel. Das ist ja widerlich. Mann, wo haben Sie denn Ihren Führerschein gemacht, junger Mann? Mann. Wird mal jetzt hier unter Schock gefrostet, oder was? Das ist eine Kälte nicht zum Aushalten. Würden Sie bitte mal ein bisschen die Heizung anmachen? Das ist ja ganz schön kalt hier drinnen. Ja, im Dunkeln ist gut munkeln, wa? Können Sie mal hier das Licht anmachen? Ich würde ja was lesen. Das ist ja wie unter Tage. Müssen wir jetzt hier sparen, oder wie mit dem Licht? Da kriegt er noch was wieder. Da kriegt noch was raus, wa? Das war jetzt nicht alles. Boah, ist das eine Hitze, da kriegst du Soleier. Boah, ist das heiß hier drinnen. Können Sie das bitte mal runterstellen? Wird's einem ja schlecht. Sind Sie hier der 18er oder ist das, also ich bin der Meinung, dass da einer mindestens fehlt. Das ist doch viel zu spät. Ist kalt draußen. Das war jetzt ein bisschen viel gewesen, wa? Dann nehme ich das. Entschuldigung, das ist ganz schön feucht hier drinne. Das ist ja wie eine Sauna. Können Sie das mal irgendwie, dass man mal ein bisschen Luft drin kriegen tut? Da wird ja mein Portemonnaie wieder unnötig schwer. Junger Mann, ich glaube, Sie haben mir einen falschen Fahrschein gegeben. Junger Mann, Sie haben mir schon wieder einen falschen Fahrschein gegeben. Guten Abend, guten Morgen, guten Tag, schönen guten Tag. Entschuldigung? Entschuldigen Sie bitte, junger Mann. Junger Mann, ich habe nicht ewig Zeit. Entschuldigen Sie, mein Fahrschein? Dankeschön, junger Mann. Einen Fahrschein bitte. Einen normalen Fahrschein. Einen normalen Fahrschein bitte. Eine Kurzstrecke. Ich hätte gern eine Kurzstrecke. Ich hätte gern eine Tageskarte. Ich hätte gern eine Tageskarte. Ui, dieser Fahrstil ist nichts für meine alten Beine. Na, da nehme ich aber lieber einen anderen Bus. Na, dem sollten wir aber mal ein Brikett geben. Hier im Bus muss mal richtig angefeuert werden. Hier sieht man gar nichts. Junger Mann, das Licht ist aus. Entschuldigen Sie. Aber da fehlen noch ein paar Münzen. Entschuldigen Sie, mein Rückgeld. Das ist eine Hitze hier. Meine Güte, ist das warm hier. Junger Mann, haben Sie keine Uhr? Sie sind aber reichlich spät. Ach, junger Mann, da waren Sie aber spendabel. Na, wir alten Leute haben ja auch zu wenig Geld. Das ist ja wie seinerzeit in den Tropen. Muss das so klein sein? Das ist der falsche Schein. Entschuldigen Sie bitte, das ist der falsche Fahrschein. Guten Abend, guten Morgen. Hallo, guten Tag. Entschuldigen Sie? Entschuldigen Sie? Sind Sie überhaupt da? Wollen Sie mir einen Fahrschein
Fahrschein geben? Dankeschön. Einen normalen Fahrschein bitte. Ein Fahrschein bitte. Eine Kurzstrecke bitte. Eine Kurzstrecke. Der fährt ja auch gut. Warum fahren Sie so schlecht? Lassen Sie mich sofort raus, bei dem Fahrstil fahre ich nicht mehr mit. Können Sie die Heizung anmachen bitte? Es ist viel zu kalt hier drin. Machen Sie bitte das Licht an. Es ist zu dunkel hier. Das ist aber zu wenig Geld, was ich zurückbekomme. Das ist zu wenig Rückgeld. Können Sie bitte die Heizung ausstellen? Mir ist zu warm. Ein bisschen zu spät sind Sie schon, oder? Pünktlicher ging's nicht. Sie haben mir zu viel Rückgeld rausgegeben. Na, dann nehme ich's halt mit. Das ist keine Sauna, das ist ein Bus. Können Sie bitte die Fenster öffnen? Können Sie es mir auch größer geben? Ich glaube, Sie haben mir da was Falsches gegeben. Hallo, Sie haben mir was Falsches gegeben. Guten Abend. Morgen. Hallo. Guten Tag. Entschuldigen Sie. Reagieren Sie auch mal? Können Sie mir dann auch nochmal einen Fahrschein geben? Danke. Einmal Schüler bitte. Ich hätte gerne einmal Schüler. Einmal Kurzstrecke Schüler bitte. Kurzstrecke für Schüler bitte. Ja, der fährt ja toll. Können Sie mal bitte anders fahren? Mir reicht's. Ich steig aus, wenn Sie weiterhin so schlecht fahren. Können Sie bitte die Heizung aufdrehen? Wir erfrieren hier noch, wenn Sie es nicht wärmer machen. Können Sie mal bitte das Licht anmachen? Man kann hier ja fast nicht sehen, so dunkel ist es. Also ich glaube, ich muss da noch mehr Geld bekommen. Können Sie mir das Rückgeld bitte richtig geben? Boah, ist das eine Hitze hier. Können Sie bitte die Fenster aufmachen? Wir sind hier nicht in der Sauna. Sie sind schon wieder zu spät gekommen. Also pünktlicher geht ja auch nicht. Naja, Ihr Problem, dann nehme ich's halt mit. Hier ist ja schlechte Luft. Ich glaube, ich erstick gleich. Elsterplatz, Gausdorf, Krankenhaus, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Nordspitze, Bauernhof, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Einsteindorf Ausbau, Einsteindorf Marktplatz, Waldkrankenhaus, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Wasserwerkstraße, Westerwaldstraße, Westerwaldstraße, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Zeppelinstraße, Segefelder Straße, Zeppelinstraße, Ziegelhof, Zweibrücker Straße, am Bogen, am Kiesteich, Askaniaring, Bärwinkel, Bergstraße, Bergstraße, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Bahnhof Falkensee, Bahnhof Falkensee, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Blasewitzer Ring, Breite Straße, Markt, Brunsbütteler Damm, Ruhlebener Straße, Brunsbütteler Damm, Dalgoer Straße, Endhaltestelle, bitte aussteigen, Falkensee, Hamburger Straße, Falkensee, Humboldtallee, Falkensee, Kölner Straße, Falkensee, Rathaus, Falkensee, Segefelder Straße, Falkensee, Siedlereck, Falkensee, Siedlereck,
Falkenseer Chaussee, Freudstraße. Hohenzollernring. Falkenseer Chaussee, Stadtrandstraße. Falkenseer Chaussee, Zeppelinstraße. Freudstraße. Falkenseer Damm. Falkenseer Platz. Fernbahnhof Spandau. Fernbahnhof Spandau. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Flankenschanze. Frankenwaldstraße. Goldkäferweg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Galenstraße. Galenstraße. S-Bahnhof Spandau West. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Glühwürmchenweg. Grenadierstraße. Griesinger Straße, Waldkrankenhaus. Griesinger Straße. Gröner Straße. Güterbahn Ruhleben. Güterbahnhof Ruhleben. Haneberg. Haneberg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Heerstraße 438 bis 446. Heerstraße, Magistratsweg. Heerstraße, Sandstraße. Heidereuterstraße. Hochhausweg. Hohenzollernring. Hoher Steinweg. Klosterstraße. Falkensee, Kölner Straße. Krematorium Ruhleben. Leubnitzer Weg. Luthener Straße. Machhandelweg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Machhandelweg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Machhandelweg. Maulbeerallee. Merziger Straße. Moritzstraße. Mülheimer Straße. Nervenklinik. Nervenklinik. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Obstallee. Pelvesiner Weg. Paul-Gerhardt-Ring. Pillnitzer Weg. Polizeidirektion 2. Rathaus Falkensee. Reimerweg. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Ruhlebener Straße. S-Bahnhof Spandau West. Heerstraße, Sandstraße. Schmidt-Knobelsdorf-Straße. Pelvesiner Weg. Seeburger Straße. Seeburger Weg. Segtstraße. Semmelender Weg. Siedlereck Falkensee. Siegener Straße. Im Spektefeld Schulzentrum. Im Spektefeld Schulzentrum. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Spektefeld. Spektefeld. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Spekteweg. Starkener Straße. Heerstraße, Stadtgrenze. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Stadtrandstraße. Stresowplatz. Teltower Straße. U-Bahnhof Altstadt Spandau. U-Bahnhof Rathaus Spandau. U-Bahnhof Rathaus Spandau. Endhaltestelle. Bitte aussteigen. U-Bahnhof Ruhleben. Waldkrankenhaus.
fährt ab.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.